So, jetzt machen wir einen Test. Ihr hört jetzt nur Audio und mal gucken, was dabei rumkommt, wie das klappt, wie das ist, und einfach mal schauen oder mal hören, einfach mal zuhören, was ich so erzähle. Ich werde auch ab und zu was vorlesen, mal kurz, ein bisschen was erzählen, was ich gerade hier so mache, und dann hören wir weiter. Ich hatte gerade einen trockenen Hals, eben mal was trinken. So, Zuhörer, vielleicht auch Zuschauer, mal gucken. Aber Zuhörer trifft es, glaube ich, schon am besten. Ja. Ich sitze gerade hier auf meinem Schreibtischstuhl, ne? Dreh mal den Ton ein bisschen. So. Noch ein Stück so. Ja, wie gesagt, sitze ich gerade hier auf meinem Schreibtischstuhl. Gucke gerade die Bilder an der Wand an von Zurück in die Zukunft. Von Bud Spencer. 2 Astrumpfen auf. Bud Spencer, 2 Pech und Schwefel. Meine Autogrammkarte in größerer Fassung. Kinoplakat, Zurück in die Zukunft, Back to the Future, auch in großer Fassung. Ja, aus dem Kurzfilm Kinder töten, das, ja, Bild, was ich dazu mal gemacht habe. Und natürlich, wer zuletzt lutscht, Bilder zu einem Film, wo ich mitgespielt habe. Bei Kinder töten habe ich auch mitgespielt. Dann aus dem 99 Fire Film 2017, auch wo ich mitgespielt habe. Und der Film heißt Tüftlertrüffel. Und der Film Wer zuletzt lutscht heißt Wer zuletzt lutscht von 2018 und von 2011 Kinder töten. Ich habe jetzt nicht alle Filme, wo ich mitgespielt habe, da hängen. Die sind ja auf meiner Autogrammkarte drauf. Wohl bemerkt. Ja. Wir haben April. 17:17 Uhr. Prost. Ich trinke gerade Pfirsich-Eistee. Ja. Jetzt gucke ich gerade zu meiner Filmklappe und der Modelleisenbahn, weil ich möchte gleich eine Aufnahme machen von der Eisenbahn, aber nicht von der Modelleisenbahn direkt, sondern die Modelleisenbahn brauche ich für ein Video, was ich noch machen muss, was ich den Zuschauern gesagt habe, dass das kommt. Wie das Video heißt, ist ganz einfach. Es geht darum, im Moment, ja, ist man mehr zu Hause, eigentlich kaum draußen und auch wenig unter Menschen, und was man da so machen kann, ja, da werde ich nachher ein bisschen was drüber erzählen und natürlich auch zeigen, und dafür brauche ich dann die Eisenbahn. Wie das genau aussehen wird, werdet ihr dann im Video sehen. Aus dem Wurst Zoo Studio 2020. Ja, das Video wohl bemerkt. Und natürlich auch die Aufnahmen hier, die ihr gerade hört. Und ja. Prost nochmal. Demnächst kommen neue Manuel am Abend Folgen. Da drehe ich auch bald weiter. Momentan läuft der Mann im Grün, die neue Serie. Eigentlich sollte die vor René und Mann im Grünen kommen, aber da Mann im Grünen später gekommen ist, da Dateien kaputt gegangen sind, Videomaterial, und ich die nicht wiederholen konnte, leider muss man sagen. Ja, so ist das. Und da muss man irgendwie mit zurechtkommen. Obwohl es eigentlich noch ein paar Folgen mehr gab. Und eigentlich auch schon fertig gedreht war, zumindest ein Teil davon, sollte eigentlich jeden Tag sowas kommen.
Aber leider 2016, 2017 hat es da Probleme gegeben. Und deswegen ist das halt so ein bisschen blöd gelaufen. Aber auch, was willst du machen, nicht? Ist manchmal so und damit musst du leben. Und auch mit klarkommen. Wenn du dir Mühe geben hast bei tolle Aufnahmen und dann gehen genau die Aufnahmen, die eigentlich auch sehr gut geklappt haben, wo man viel Arbeit drin gesteckt hat, nur weil man es nicht gleich sofort geschnitten hat, sondern erst ein bisschen gewartet, ist das passiert. Ja, und dann, wo es dann fertig geschnitten war, ist es ausgespielt worden als Dateien auf einer Festplatte, und gerade diese Festplatte hat den Geist aufgegeben. Ja, was sollst du da machen? Da hast du ja kaum Möglichkeiten, da noch irgendwie die Dateien zu retten. Und ja, irgendwo musst du auch noch mit dem weitermachen, was man sich da so vorgestellt hat. Ja, leider. Und gesichert hatte ich sie woanders nicht. Von der SD-Karte und leider auch runter. Ja, also bleibt einem nichts übrig, als diesen Verlust hinnehmen zu müssen. Und du hast jetzt auch nicht großartig irgendwie Zeit oder Lust, da noch was irgendwie versuchen, die Dateien zu retten. Ja, habe ich sowohl übelst neu aufgenommen und dann lief das wohl. Aber ich hoffe, dass die jetzt nicht wieder kaputt gehen. Leider, muss man sagen. Was heißt leider? Zum Glück gehen sie nicht wieder kaputt. Ich hoffe es, sonst wäre das zu schade für die tolle und gute Arbeit, die ich da hineingesteckt habe. Naja, ob das gute Arbeit war oder nicht, bleibt dahingestellt. Ob es den Leuten gefällt, bleibt auch dahingestellt. Das weiß man nicht. Das entscheidet der Zuschauer ja selber. So ist das. Und so wird das auch wohl sein. Ja. Noch bin ich hier. Gähn jetzt mal kurz. Muss auch momentan nicht arbeiten. Auf einer Seite ist das ganz gut. Auf anderer Seite hat man natürlich dann auch viel Zeit für andere Dinge, wo man sonst weniger Zeit zu hat. Entschuldigung, war nicht mit Absicht. Ich wollte nicht rülpsen. Ist halt passiert, ne? Und ja, wir haben jetzt 17:23 Uhr, wohl bemerkt. Und ja, das Wetter ist ganz gut heute. Kann man nicht anders sagen. Ja. Und nachher werde ich, wie gesagt, noch Aufnahmen machen. Und dann mal schauen, was ich da und wie ich das machen werde. Da darf man gespannt sein. Und ja. Eine Wunde gähnen. Hat sich gleich ausgegähnt. Weil zu oft gähnen ist auch nichts Besonderes. Ob es besonders ist, bleibt dahingestellt. Aber so wie das ist und wie man das halt so nimmt, ne? So vergeht die Zeit, und wenn die Zeit vergeht, dann ist sie irgendwann vergangen. Oh ja. Ich habe gesagt, ich wollte noch was vorlesen. Gut. Dann wollen wir mal eben was holen, damit wir euch das vorlesen können. Ja. Ja, so ungefähr. Mal gucken. La, la, la. Mal gucken. Ich knie mich mal hin.
Oh, jawohl. Hol da mal was zum Vorlesen. Was ich vorlese, das werdet ihr gleich hören. Ich habe jetzt zwar nicht das Heft, was ich eigentlich gesucht habe, aber da ist auch noch etwas, ein Teil da drin. Oder einen kleinen Teil. Ob das nun stimmt oder nicht, weiß ich nicht. Aber ich habe mir gedacht, mal schauen. Ich glaube, das lese ich euch mal vor. Vom 13.12.1998. Was aus meinem Buch. Ob ihr das kennt, weiß ich nicht. Nicht das Buch, sondern diese Zeilen. Ob ich die schon mal vorgelesen habe oder nicht. Nur ein kleines Stück. Das stimmt nicht so ganz überein. Aber ich wollte euch kurz in diesem Stück einmal kurz teilhaben lassen, was ich hier geschrieben habe. Und ja, das wird in einer anderen Form irgendwann hier auf dem Kanal noch erscheinen, wie ich es vorlese. Ein Buch, was ich geschrieben habe 1998. Angefangen bin ich damit am 27.09.98 bin ich mit dem Buch angefangen. Ja, aber ich lese es mal hier ein paar Zeilen daraus vor. Am nächsten Tag frühstückten sie, und nach dem Essen gingen sie in den Schnee und bauten einen Schneemann und fuhren Schlitten. Als der Winter vorüber war, kam der Sommer. Florian fand eine Freundin. Sie hieß Lena, und Lenas Mutter wollte unbedingt Florians Vater kennenlernen. Am Sonntag kamen Lena und ihre Mutter von Lena, und sie liebte ihn sofort. Nach der Heirat wurden Florian und Lena Geschwister. Die Zeit verging so schnell. Die Vögel zwitscherten den lieben langen Tag. Am Abend brachte der Mann und die Mutter Lena und Florian ins Bett. Am nächsten Morgen standen alle vier wieder auf, und die Kinder spielten den lieben langen Tag. Fortsetzung folgt bald. Ist jetzt nichts Besonderes gewesen, weil die wichtigen Sachen, die kommen noch, und ich wollte jetzt auch nicht alles erzählen. Ich habe hier nochmal ein anderes Stück. Vielleicht ist das interessanter. Als der Mann und die Mutter bei der Polizei ankamen, da war es schon dunkel, 10 Uhr. Ich habe schon einen an der Waffel, ich habe gerade was Verkehrtes gelesen. Als der Mann und die Mutter bei der Polizei ankamen, da war es schon 10 Uhr. Beide gingen in die Polizeistation. Danach nahmen sie eine Vermisstenanzeige an. Eine Vermisstenanzeige auf, nicht an. Danach nahmen sie eine Vermisstenanzeige auf. Der Polizist fragte, wie das Kind heißt. Der Mann antwortete, das Mädchen heißt Lena. Der Polizist fragte, wie alt ist die Lena? Der Mann antwortete, 10 Jahre alt ist unsere Lena. Und welche Haarfarbe hat sie denn? Der Mann antwortete, Lena hat dunkelblondes Haar.
Als sie die Vermisstenanzeige aufgenommen hatten, ging der Mann und die Mutter nach Hause. Florian war sehr traurig und wusste nicht, ob er jemals wieder mit seiner Freundin Lena zusammen sein konnte. Dazu muss man sagen, warum seine Freundin, wenn es doch seine Schwester ist? Ja, Lena ist die Freundin von Florian, ist seine Schwester auch, aber wie kann die Lena Florians Schwester sein und trotzdem ihre Freundin sein, also seine Freundin sein? Das ist ganz einfach. Der Vater von Florian ist auch nicht Florians Vater. Ja, und Florians Mutter ist auch nicht Florians Mutter. Auf einer Seite ja, auf einer Seite nein. Es liegt daran, Florian war mal früher unterwegs gewesen, im Kalten, hatte keine Eltern, niemanden, und klopfte an eine Tür. Der Mann öffnete die Tür, das war halt Florians Vater, und der lernte dann den Mann kennen und fragte, ob er da bleiben darf, für immer da wohnen, so nach dem Motto. Ja, und sie wurden dann Freunde, und irgendwann dann fand Florian halt eine Freundin, und diese Freundin, die besagte, heißt Lena, und Lenas Mutter wollte den Vater kennenlernen, obwohl die da noch nicht wussten, dass das Geschwister sind oder Sohn und Tochter sind. Das wussten die nicht. Und im Endeffekt bringt dann die Mutter von Lena die Lena zu Florians Vater, also zu dem Mann. Und die Mutter von Lena liebt ihn plötzlich sofort, weil sie sich direkt in ihn verliebt. Und am Abend hin und alles küsst ihn. Ja, und so heiraten die dann irgendwann, werden Geschwister. Obwohl Florian nie adoptiert worden ist. Das ist halt so, und so ist diese Geschichte halt gewesen. Genauso wie dies hier. 3 Tage später war es soweit. Der Zirkus Sarasani brachte seine... Nee. Ich rede gerade hier ein bisschen Mist. Der einsame Mann sagte zu Florian, kommst du her? Ja, sagte Florian, ich komme zu dir, einsamer Mann. Und er kam auch zum einsamen Mann. Der einsame Mann sagte, komm, wir schauen uns einen Ägyptenfilm an. Ja, okay, sagte Florian. Los, komm endlich her, Florian. Florian bekam auf einmal so heftige Bauchschmerzen. Er sagte immer, aua, aua, mein Bauch tut mir so weh. Ich bring dich zum Arzt, sagte der einsame Mann. Ja, und das Problem ist, wenn ich lese, dann liest mein Kopf im Prinzip schon weiter, als ich eigentlich an der Stelle bin, und dann fantasiert mein Kopf beim Lesen immer irgendwelche Zeilen schon hinzu, die eigentlich gar nicht da stehen. Und deswegen hatte ich mich vorhin ein bisschen vertan. Aber außerdem war es ja auch nur spontan, so ein bisschen zu lesen. Und Lena machte es viel Spaß. Ja, in der Tat. 30 Minuten später ging es richtig los. Florian holte raus, hinein. Den Rest habe ich jetzt weggelassen, weil ich glaube, das ist nicht so angemessen, wenn ich das jetzt weiter erzähle oder weiterlese. Ja, es wäre nämlich ein bisschen zu extrem jetzt gerade. Und außerdem ist das, was ich hier gerade so ein bisschen erzähle, wie sagt man, erzählen, ein kleiner Test für mich. Ich will mal was ausprobieren, ob das funktioniert. Und
Ob das nun funktioniert, ist eine ganz andere Sache, aber das wird man dann sehen. Trotzdem teste ich das, um einfach mal zu gucken, wie das wirkt, wie das klappt, wie das rüberkommt. Und dann, wenn man das einmal weiß, dann kann man überlegen, mehr davon zu machen oder weniger. Oder gar nichts davon zu machen. Da muss man mal gucken, ne? Dann mal schauen. So ist das. Ja, Zuschauer und Zuhörer. Ich würde sagen, ja, was würden wir denn mal sagen, dass das heute erstmal war? Und was würden wir noch sagen? Dass wir uns beim nächsten Mal sicherlich wieder hören oder wiedersehen. Und dann schauen wir mal weiter. Bis dahin würde ich sagen, war es heute wieder sicherlich interessant, hoffe ich doch. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht und dann gucken wir doch mal, wie es weitergeht. Ja, das war's jetzt erstmal. Wir sehen uns dann wieder oder hören uns wieder. Bis dahin, einen schönen, tollen Tag euch da draußen noch. Bis dahin und ciao.